Gott Vater, Dein Name ist mein Erbe. Dein Name spricht mir von der Liebe, vom Frieden, von ewiger Sanftmut. Dein Name erinnert mich an die tiefe Stille, der immerwährenden Ruhe in mir selbst. Gott Vater, ich bin kein Körper, ich bin frei, denn ich bin nach wie vor, wie Du, Gott, mich schufst. Dein Name ist mir gegeben, ich bin Dein geliebter Sohn, frei in Dir, so vollkommen frei, ewig vereint, ewig eins. Gott Vater, nur in Dir bin ich gewiss. Dein totaler Frieden ist mir in diesem Augenblick gegeben. Nur die Wahrheit ist wahr. Nur in Dir bin ich zu Hause. Ich selbst bin keine Illusion, sondern heilig, so heilig und heiße einen jeden liebevoll willkommen. Denn ich bin nur Liebe, rein und zart und sanft in Dir, Vater, ruhend. Jetzt. Amen. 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 Untertitelung des ZDF, 2020